Rassistische Äußerungen von Schweizern auf meiner Auswanderung habe ich die letzten Tage häufiger gehabt. Sprich doch mal Schweizerdeutsch, Gottverdammt nochmal! Und ich hätte niemals gedacht, dass es solche Leute in der Schweiz gibt. Und weil eigentlich kennt man sowas immer nur von Deutschland. Dann verreis doch wieder, wenn es dir nicht passt. Verreis doch! Und ich finde es auch total schade, weil ich glaube irgendwie, dass diese Abneigung nur für uns Deutsche gilt. Ja, nicht ganz. Da hat es noch andere Rotzlöffel, die mir hier noch in den Sinn kommen. Ja. Wenn ich frage, was das Problem ist, dann heißt es, wir würden Arbeitsplätze wegnehmen oder Wohnräume. Das ist es nicht. Ihr sollt einfach mal, Gopfertelli, nochmal Schweizerdeutsch sprechen. Ich möchte nicht die ganze Zeit Hochdeutsch sprechen. Verdeckel mal! Für uns Deutsche ist es gar nicht so einfach, in die Schweiz auszuwandern. Und wir nehmen mit Sicherheit auch keine Arbeitsplätze oder Wohnräume. Denn in unserem Fall schaffen wir sogar Arbeitsplätze. Ja, okay. Soll ich auf die Knie gehen, hä? Kniefall, ja, schau mal, hä? Soll ich auf die? Ist gut so, hä? Also könnte mir jetzt mal bitte jemand erklären, woher diese Abneigung gegen uns Deutsche kommt? Es geht mir auf die Eier, dass, wenn ich in die Tankstelle rein muss, Hochdeutsch sprechen muss, wenn ich zum Arzt gehe, Hochdeutsch sprechen muss, am Kundendienst bin und schon wieder so ein deutscher Doppel am Telefon. Es verjagt mich einfach, Entschuldigung. Ich muss jetzt anständig sein, sonst wird dieses Video gesperrt, aber Gottverdammt nochmal, geht in die Migros Clubschule und lernt dort Schweizerdeutsch in Doppel. Merci vielmals, schön, ja.